Mir spiele nachher Spieli „Wer bin ich?“ Wie das geht, wird dann gerade erklärt. Aber da der Basim jetzt im Rückprank so lange auf sich warten lässt, habe ich gedacht, tue ich ihn jetzt einfach nochmal pranken. Und zwar tue ich auf das Zettel, wo er herausfinden muss, wer er ist, einfach drei Fragezeichen aufschreiben. Also er ist einfach irgendjemand. Und ich probiere dann, möglichst oft „Nein“ sagen, damit das nicht so schnell herausfindet. Weil dann komme ich mehr dran mit Rätseln, dann kann er nicht so viel raten. Also, viel Spaß mit dem Video. Hallo miteinander! Und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Küchenkästchen TV. Heute haben wir ein neues Spiel für euch und zwar heißt das „Wer bin ich?“ Und zum das spielen muss ich zuerst mal etwas aus dem Küchenkästchen holen. Und zwar haben wir da das Klebeband. Aber das langt ja gar nicht, wir brauchen eigentlich nur Stift. Ah, ja, voll. Zudem haben wir noch zwei Stifte. Mit denen tun wir jetzt dann gerade einen Namen irgendeiner Person oder so auf ein Stückchen Klebband aufschreiben. Dann muss man sich das an die Stirn kleben und der andere muss erraten, wer er ist. Und wenn man die Frage mit Ja beantwortet, wird die Person, die die Frage stellt, darf sie nochmal eine Frage stellen und bei Nein wechseln wir dann das Ganze. Und ich würde sagen, let's go! Bin ich eine männliche Person? Ja. Ah, okay. Bin ich aus einem Film? Nein. Bin ich männlich? Nein. Na Mann! Bin ich Schauspieler? Nein, ja, nein, eigentlich nicht. Bin ich demnach weiblich? Ja. Bin ich berühmt? Ja. Hey, wir haben doch gesagt, es ist eine berühmte Person. Stimmt. Bin ich durch YouTube berühmt worden? Nein. Bin ich YouTuber? Nein. Scheiße. Mache ich Sport? Nein. Habe ich eine Fernsehshow oder so? Nein. Bin ich fiktiv? Nein. Bin ich älter als 50? Nein. Bin ich älter als 50? Nein. Habe ich einen Bart? Ich bin ein Mann, oder? Ja. Ja, habe ich Nein, einen Bart? hast du keinen Bart. Okay. Habe ich eine Fernsehshow? Nein. Bin ich weltweit bekannt oder berühmt? Ja. Bin ich aus den USA? Nein. Kennt man mich von den sozialen Medien? Ja. Bin ich ein Tier? Ja. Was? Bin ich auf Instagram? Nein. Bin ich Musiker? Nein. Bin ich Musiker? Nein. Du bist ein Tier. Ah, mache ich Sport? Ja. Mache ich Wintersport? Nein. Wahrscheinlich bin ich ein Tier. Kennt man mich primär aus dem Zoo? Ja. Bin ich ein spezifisches Tier oder eine Tierart? Nein, du bist spezifisches Tier. Bin ich Schweizer? Nein. Scheiße. Zum Glück nicht. Ah, Das ist jetzt vielleicht ein bisschen gesagt. Okay, lebe ich im Wasser? Nein. Bin ich schlecht in dem Sport? Nein. Also nicht einfach nicht, bin ich so Weltranglistenführende. Du bist nicht Weltranglistenführende, ja. Also ich bin nicht so erst bis dritter Platz. Doch. Also ich bin nicht erster Platz in meinem Sport. Genau. Sondern zweiter oder dritter. Genau. Okay, gut. Gibt es mich auf der Welt nur noch sehr wenig Mal? Nein. Mache ich einen Sport, wo primär Männer machen? Nein, es ist eigentlich ziemlich ausgeglichen, aber die Mannenszene ist berühmter. Habe ich eine spezielle Farbe? Das ist eine spezielle Farbe. Wie dumm ist die Frage? Ja, wo mich von den Dings, wo anders ist als der Rest von meinen Tieren. Also du meinst, wenn du jetzt einen Affe wärst, dass du einen pinken Affe wärst? Ja, oder einen blauen. Nein. Aber es ist Einzelsport. Ja. Nein, ist nicht Einzelsport. Hä, wie kann ich dann zweiter oder dritter Platz sein? Ja, du bist in deinem. Deine Mannschaft ist gut, aber du bist besonders gut. Aber hä, also ist meine Mannschaft zweiter oder dritter Platz? Nein, du als Person. Weil du den Sport so gut machst. Aha, so wie Ronaldo bei Fußball. Genau. Ah, okay. Bin ich ausgestorben? Nein. Ah. Spiele ich Fußball? Ja. Bin ich ein Neymar? Ja, richtig! Oh, habe ich eine rote Nase? Nein! Du hast so lange mit dem Rückprank warten lassen. Ich denke, gebe ich dir mal noch ein bisschen ja, eine Idee, was man so alles machen könnte. Das war es mit «Wer bin ich?». Ciao zusammen!